Oh Weihnachtsklausch, oh Weihnachtsklausch, hoffentlich findest du auch unser Haus. Ich sitze hier schon neben dem Winken und ich werde dir auch winken. Ich hoffe nur, du kommst auch bald, sonst bin ich schon ganz alt. Nun mach mal halblang, sind ja schließlich noch neun Tage hin und das mit dem Warten, naja, das macht sowieso wenig Sinn. Der wird schon kommen und wenn nicht, das kann er wissen, dann werden wir ihm einfach an den Schlitten. Na ihr wisst schon.